weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen entdeckten, wird man verlassen. Im Namen Gottes. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 3. Gut genährt mit an Schweinsbradenbrot und an guten Cola mit an Kaffee dazu bin ich wieder da. Jetzt werden wir mal 12 Stunden schlafen. Weißt, ich bin ein Gönner. Ich gönne mir, gell. Ab und zu gönn ich mir auch, wenn ich von der Arbeit heimkomm, an guten Kaffee und dann später am Nachmittag, wenn ich mal ein bissel was da hab daheim, weiß ich nicht, sagen wir mal nix, gönn ich mir auch. Ja. Also ich bin ein richtiges, wie sagt man? Ja, ich gönne mir halt. Man tut's ja sonst nicht. Man tut sich ja sonst nichts im Leben. Da kann's dann schon mal passieren, dass ich zu meinem Kühlschrank gehe, den aufmach und mir eine eisgekühlte Dose Dings hol. Wie heißt's? Aqua Pura? Okay. Eine gute, gut gekühlte Dose, wie heißt's? Hilf mir. Tonic Water hol, genau, das wollt ich sagen. Dass ich's irgendwann einmal außerbring, gell? Die kleine Backpflaume, die geile. So, von Gönnungen und Dosengetränken nun wieder zurück in das Spiel. Gedanklich, geistig und körperlich. Das heißt körperlich, wir werden wieder so viel Schaden erleiden, dass wir nicht wissen, wohin damit, gell? Warte mal. Ich hab mir gedacht, das sind Raider. Niemand! Oh Gott, das fangt ja schon geil an, oder? Sturmgewehr. Da hätt ma ein bissel Muni. Wo ist der jetzt? Keine Ahnung. Wir müssen da kurz eine reparaturistische Reparatur durchführen. Also bitte nicht böse sein. Au! Du Pottschwein! Sagt man das so? Oh Gott, wir haben ein etwaig großes Problem an der Backe kleben. Wenn du ihn siehst. Es tut mir leid. Es hat nur Spaß gemacht. Ich schwör's. Ja, ja. Da verstehe ich keinen Spaß. Oh. Wir sind schon wieder überladen. Na. Das ist die schwächste Pistole überhaupt im Spiel. So. Ja, kurzen Augenblick. So. Das Stündlein hat geschlagen. Du bist ein richtiger Poet. Du bist, du Blutigen Anfänger. Sein letztes Wort: Anfänger. Sagte er und biss danach selbst ins Gras. Jo, dann muss er halt aufpassen, dass er keinen Grasausschlag bekommt. Hey. Ah. Zu dritt, ja, ihr seid Schweine, wisst ihr das? Die gängen mi do zu dritt an. Das san, na, fürchterlich. Awwer weißt was? Den tun mer weg, der wiegt zu viel. Im Moment wiegt er zu viel. So. Oh, wenn das nicht ein aggressives Kerlchen ist. Ich glaub, der will uns e bissel verarschen, ha? Wurscht. Weißt was? Und nein, es ist. Ah! Wer hat denn den Idioten jetzt freilassen? Boah! Boah, wer hat denn den Idioten jetzt freilassen? Ah, jetzt wird's lustig. Jetzt wird's spaßig. Du bist tot! Tot! Dort drüben! Achtung! Jetzt hammer en Behemoth gegen uns und die Raider aa noch. Na, das kann heiter werden. Scheiße. Lauft, lauft, lauft! Mädel. Noch mehr gefällig? Ja, hör auf, hör auf! Rückzug, Rückzug. Ah, au, au! Du kleine Mistsau. Wie machen mer das jetzt? Ich hab keine Ahnung. Kann mir bitte irgendwer sagen, wie mer das jetzt machen sollen? Nein! Doch. Alter, wie viele Raider sind denn da? Ich mach mir eher Sorgen um diesen Behemoth, weil die sind nämlich net witzig. Ah, du Dreckige, du. Shit. Okay. Da hammer jetzt kein Muni mehr. Das ist ganz toll. Ich frag mich nur grad, wie. Schau. Jetzt wird's lustig. Wo is er denn? Ja, sorry, ich weiß. Ehrlich gesagt, ich weiß nicht, wie wir den jetzt aufhalten sollen. Weil ich kunnt mich net erinnern, dass die den freilassen. Ja, schieß jetzt einfach drauf, Mädel. Tut mir leid. So. Wir werden das jetzt anders machen. Schau her. Die Blendgranaten haben wir auf links und das Lasergewehr, da machen wir da her. Genau. Und da haben wir 50 Schuss. Und dich tun wir da. Also, okay. Wie machen wir das jetzt am blödesten? Zum Glück ist der Zug im Weg. Gott sei Dank ist der Zug im Weg, dir sag ich's, weil wir hätten sonst ein riesiges Problem. Gut, das dürft sogar ein bissel funktionieren, glaub ich. Danke, Wetz, aber ich weiß, dass da Vorsicht geboten ist, das habe ich schon gesehen. Okay. Ich hoffe, das funktioniert. Bitte. Nö, sie schießt daneben. Sie wirft daneben. Haha. Ich krieg dich noch, ich krieg dich noch. Ich krieg dich noch, ich krieg dich noch. So, nochmal zurück in die Deckung. Ja! Sehr geil. Okay. Brauchen wir alles net. Sehr geil. Ha! Super. Gefällt mir. Ich mein, noch blöder hätt man eh nimmer besiegen können. Okay. Aber ich kann mich net erinnern, dass da so viel Raider herumlaufen. Na gut, jetzt wurde ich eines Besseren belehrt. Man hat mich eines Besseren belehrt, gell? Und dabei das Weinglas entleert. 58 Kronkorken. Der wollt damit sicher auf a Bier gehn. Hä? Keine Ahnung. Das ist doch glatt die Höh. Aha. Braucht's a Buttermesser? Da liegt ans. Nördliche Hütte? Keine Ahnung. Und jetzt eines meiner anspornenden Zitate. Aus dem Munde Ihres Präsidenten John Henry Eden direkt in Ihr Herz. Ich dachte, ich hätte was gehört. Sollte nicht lang dauern. Ja, komm her, Schweinchen. Ach, Mädel. Sexy. Hast du gerade gevögelt? Das ist hoffnungslos! Nö, du kannst gern herkommen. Aber sie ist jetzt elegant geflogen, oder? Was hältst du davon, ha? Das ist eine richtige Künstlerin gewesen. Eine Künstlerin ihres Faches. Jetzt ist sie nackig. Okay, er hätt eh kein Glück gehabt bei ihr, weil sie hat ja noch was drunter angehabt. Also, so macht man's aber net, gell? Wenn man bürsten will, dann sollte man doch glatt ganz nackig sein. Bua, du reißt halt wieder einen Stuss. In der nächsten Fallout-Ausgabe ist damit Schluss. Gell? Weil da wird dann nur mehr ordentlich gesprochen. Und vor allem benötigt's auch viel Englisch. Weil ohne geht's ja nicht mehr. So. Ja, ist ja nur gut, dass wir nix bauen können, weil ich hab ja nix dabei. Ha! Geil. Reinigungsmittel. So. Dann schauen wir mal ins Bumsparadies. Okay. Ich sag mal dazu nichts mehr. Stümperpack. Wir sind wieder mal überladen, überladen. Wie spät ist denn jetzt eigentlich? Zahlt sich's aus, dass wir uns da hinlegen? Nö. Es ist erst 14 Uhr oder so. Oh, na, brauchen wir nicht. Das brauchen wir nicht. Das brauchen wir nicht. Das brauchen wir nicht. Okay, nachdem wir jetzt da dieses bumsfidele Vergnügungspuff da jetzt da unterbrochen haben. Leguan am Stiel, lecker. Nehmen wir auch mit, sehr schön. Okay, dann ab in die nächste Bude. Schade. Ich wollt eigentlich in den Waggon, aber wenn sich's net auszahlt, zahlt sich's net aus. Frage, wie viel Behemoths gibt's denn in dem Spiel? Keine Ahnung. Schöner Wohnen bei den Shoshonen. Das wird Oh Gott. Los! Wow. Dieses Gelächter im Gemächter. Bier brauchen mer net, da haben mer eh schon genug davon, das nehmen mer noch mit. Einen Scotch, wenn mer lustig sind, saufen mer uns einen an. 238, sind das 258. 232, sind das 252. 255. Wart einmal. Oh oh. Jetzt haben mer die gute Waffen. Nein, is ja wurscht. Buah, du bist so ein Trottel durch und durch. Wurscht. Bügeleisen. Oh. Praktische Rezepte für den Flammenwerfer. Hä? Da. Große Waffen um eins gestiegen. Sehr schön. Aber wisst ihr, was ich positiv find? Dass mer da wieder alles schön auffüllen können, die ganzen Sachen halt. Was is da? Nix. Aa nix. Sehr gut. Noch weniger wie nix. Ich glaub, da sind mer einmal so weit fertig. Ja, passt. Jetzt sind mer fertig. Gut, jetzt müssen mer noch da in dieses schöne Gebäude hinein und dann geht's ab in Richtung Vault 112. Jo, da wollten mer eigentlich schon von Anfang an hin, aber irgendwie sind mer da ein bissel abgelenkt worden und jetzt sitzen mer da umetum und dann nix. Ne? Außer dumme Raider werfen uns blöde Sprüche um die Ohren. Aber vom Rezept her gesehen haben wir auch blöde Sprüche drauf. Nur verpuffen sie irgendwo im Nichts. Evergreens Mills Gießerei, bitteschön. Frisches Blut, das nur darauf wartet, vergossen zu. Ja, ja, bla, bla, bla. Wir wissen es, du kleine geile Sau. Nehmt sie auseinander! So. Mädel. Nein! Doch. So. Nudeln. Dankeschön. Haarklammern, Bier, Scotch braucht mer net. Das nehmen mer mit. Also, das is ja wirklich. Jetzt haben mer schon so viel blutiges Wasser, schmutziges Wasser. Aber wir könnten nochmal zwei RadAway nehmen, dann sollte eigentlich wieder alles in trockenen Tüchern liegen. So. Maddox. Maddox. Haben wir dort schon alles genommen, was wir brauchen? Nö. Und was lernen wir daraus? Ein Level-Up zu bekommen beim Schlösserknacken. Brauchen wir aa net. Yeah! Aber wir haben ein Problem. Ich weiß nicht, was wir nehmen sollen. In Dietrich füllen wir beim nächsten Level-Up auf. Medizin geben wir mal drei Punkte dazu. Ja, genau. Da machen wir mal 75. Bei Schleichen, da machen wir vier dazu. Da machen wir zwei. Da machen wir das. Jetzt schau ich mal nur grad, ob wir vielleicht hier, was haben wir noch? Leichter Schritt. Mit dem Extra Leichter Schritt lösen Sie keine feindlichen Minen oder Bodenfallen mehr aus. Gesetzesbringer. Wenn Sie dieses Extra haben, befindet sich an Leichen böser Figuren, die Sie töten, ein Finger, den Sie für Kronkorken und ein positives Karma verkaufen können. Oh. An wen wird angegeben, wenn Sie das Extra benutzen? Okay, Auftragskiller. Aha, da kriegen wir negativ. Oh, klingt aa geil. Schneller Stoffwechsel, das haben wir schon gehabt. Robotik brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Heckenschütze brauchen wir aa nicht unbedingt. Nerd-Wut brauchen wir normal aa nicht. Mysteriöser Fremder, Finesse. Kommando, große Waffen, Schatzsucher, Revolvermann. Fertigkeiten und Schleichen, Dietrich, das kennen wir aa. Sie erhalten weitere fünf Punkte für Wissenschaft und Medizin. Mit dem Extra Intensives Training können Sie jedem beliebigen Ihrer einen einzelnen Punkt hinzufügen. Ah. Ja, ein bissel Glück können wir brauchen. Weil bei Glück bin ich immer d'accord. Privat hab ich's nicht, also muss ich's im Spielerischen umsetzen. Ja. Wo ist das Radio? Ich bin Präsident John Henry Eden. Keine Ahnung. Und Sie hören Radio Enklave, die Stimme der Wärme und Vernunft in dieser kalten, unvernünftigen Welt. Ja, ja. Was ist denn da herinnen? Energiezelle braucht man nicht. Laserpistole. Wo ist denn da ein Radio, bitte? Keine Ahnung. Weißt was, wir können unsere reparieren. Jo. Ups. Kurzen Augenblick, ich muss mich nur anders hiehucken. Hallo, geliebtes Amerika. Hier spricht Präsident Eden. Und wenn Sie einen Moment Zeit für mich haben, sollten wir miteinander reden. Wussten Sie, dass unter uns Leute weilen, die unsere Hoffnung auf Frieden, Ordnung und Sicherheit zerschlagen wollen? Diesen Radikalen sind Sie völlig egal. Diese Leute kümmert Amerika nicht. Sie interessieren sich nur dafür, sich selbst die Taschen zu füllen. Wir müssen mit diesen Hetzern abrechnen. Und dann sind da die Raiders. Diese anarchistischen Schläger durchstreifen die Wüste und stehlen und ermorden alles, was ihnen über den Weg läuft. Aha. Und dann diese stählerne Bruderschaft. Lassen Sie sich nicht von ihrem pseudoritterlichen Unsinn oder den Verbindungen zur Armee zum Narren halten. Diese gepanzerten Pfadfinder sind lediglich gemeine Kriminelle mit Zugang zu antiquierter Technologie. Aha, antiquierter Technologie. Und was hast du, du Idiot? Ach Gott, dieser Henry Eden. Er ist einfach, ja, er ist Was ist denn da oben? Ich war der festen, oh Gott, ich war der festen Überzeugung, dass da heroben eigentlich nix mehr sein könnte. Frage, warum kriegen wir immer nur die kaputtesten Sachen? Etwas Blut zu lassen. Aufhören! Mädchen, ich geb dir noch einen guten Tipp. Wenn du Blut lässt, dann ist gescheiter, du lässt dich beim Arzt untersuchen. Ja. Gusch. Doch. Nein! Doch. Ja, ja. Ja, bitte gern geschehen. Wir haben eh zugehört. Mir ist es Kotzen gekommen. Ich hab gekotzt, bis ich nicht mehr konnte. Ja, sorry, bei diesem Gebrabbel krieg ich immer Durchfall. Weißt, so richtig, keine Ahnung, da krieg ich Magenverstimmung. Hab ich's Radio? Oh, verdammt, ja! Jetzt geht's los! Ja, ja. Komm her. Jetzt. Sonderlieferung! Ah! Sonderlieferung, habt's gehört? Du bist ja so geil, Bärsch. Ja. Diese Generation von Amerikanern hat ein Rendezvous mit dem Schicksal. Weißt was, wir schalten das Gebrabbel jetzt ab, weil da krieg ich nämlich jetzt schon langsam ein klein wenig einen Blutrausch. Gleisnägel, Spielzeug, nö. Was ist denn da herinnen? Danke. Psychoanalytikum. Nuka-Granate. Okay. Okay, warum net? Dann machen mer jetzt Level mit Schloss knacken. Is a ka Problem für mi. Schau. Danke, Spiel. Und Fatty McFatfat. Buffout. Jetzt. Psycho. Lasergewehr. Mir werden jetzt einfach einmal alles einstopfen, was es zum Essen gibt oder was zum Essen is und was wiegt. Na bitte, sie hat jetzt da 11 Kilo gfressen. Also sie müsste ja eigentlich zugnommen haben und net einmal mehr durch die Tür passen. Oh, sie passt ja noch durch die Tür. Ja, schön. Und ja, den Fatman hab ich jetzt mit Absicht liegen lassen. Erstens einmal kann mer fast nix mehr tragen und zweitens, ja. Mädel, bei dir haben mer schon aufgeräumt, gell? Ja, genau, das war die. Das war diese eine, die ich meine. Boom. Boom. Und diese eine, die ich meine, nennt sich Maya. Ja, da waren mer schon dran. Passt, da waren mer auch schon dabei. Da waren mer auch schon dran und dabei. Aber eine Tür gibt's ja noch. Gibt's da jetzt weitere Raider? Sicher. Die nächsten Raider. Der erste Fehler ist auch der letzte. Ja, ja. Komm her. Das haben mer gleich, Mädel. Zieh doch mal durch! Ich frage nun Sie, auf wie viele Ihrer Kinder trifft das Gleiche zu? Wie viele Jugendliche dieser Nation sind wirklich glücklich und sorgenfrei? So. Sie kennen doch alle die Antwort, oder? Amerikas Kinder führen ein schreckliches, bedeutungsloses Leben. Ja, wirklich wahr, heißt. Keine Hoffnung, keine Fröhlichkeit. Doch das wird sich ändern. Ich höre schon wieder. Genau hier, genau jetzt. Ab sofort haben Du bist tot, Dreckskerl! die höchste Dreckskerl-in. Meister. Glanz der Hauptstadt. Qualifizierte Erwachsene zur Seite stellen. Jetzt krieg ich dann. Ja, wir müssen's, ich glaub, sie. Au! Also irgendwie bin ich jetzt ein bissel grad durcheinander. Ich sollt dann gleich mal auf ihre Effekte schauen, die sie hat, weil ich glaub, sie hat irgendwas. So. Nicht mit mir anlegen, wenn ich sauer bin. Ups. Da brauchen ma mal nix. Was is da hinten? Ah, da geht's wieder uffie, okay. Ich glaub, das war's jetzt mit die Raider. Ein Spielzeugauto. Aber ich siech nix, was mich irgendwie antörnen tät. Na gut, wer is dann so bleed und geht da mit einem Raketenwerfer eina, gell? Das is ja gleich das Nächste. Ich erhebe meine Hand. Ich habe mich... Ich reiß dir dein verdammtes Herz raus! Pech. Ich würde sagen, da bin ich schneller gewesen. Ich zerreiß dich in Stücke. Wer ist der Smiling Jack, bitte? Keine Ahnung. Ich weiß nicht, wer der Smiling Jack ist. Stillhalten, Fleisch! Was denn? Komm. Volldödel. Ah, den können wir mitnehmen zum Reparieren. Und was tust du hier? Hey, schön, Sie wiederzusehen. Was brauchen Sie? Was haben Sie zu verkaufen? Frisch aus den Händen eines Gegners. Hier! Junge, du bist der Beste. Bis später. Tschüss. Bye. Frage, ist das ein Bug oder, ja, keine Ahnung. Ab und zu sind mir diese Spiele etwas ein Rätsel. Warte mal, was ist denn da? Nix. Nö, nö, ich such was. Ich suche was. Hallo! Nö. Sag einmal. Mir war vorgekommen, da gibt's a Puppe. Eine Wackelpuppe. Was geht hier drüben vor? Okay, wir müssen nach links drehen, das Ganze. Danke. Mir is vorgekommen, da is a Wackelpuppe herinnen gewesen. Brauchen wir nicht. Warte einmal. Wir können ja noch immer wechseln. In Spielstand. Na. Jawohl. Schon. Kein schlechtes Karma? Cool. Die furchterregende Flinte nehmen wir mit. So, jetzt wollen wir wieder ein bissel was reparieren. Die Magnum könne mer aa da lassen, die braucht keiner. Die chinesische Pistoln braucht keiner, das Gewehr braucht aa keiner. Boah, die hat schon 60. Na. Wart einmal. 65er, das is... Alter, schaut euch das an. Das is ja wie Weihnachten. Und wir haben nicht einmal Karma verloren. Da hab ich schon einer geschaut. Sehr geil. Und ich hab gedacht, da is eine Wackelpuppe herinnen. Aber da wurde ich wieder mal enttäuscht. Oder es is eine herinnen gewesen, aber ich hab geglaubt, ich muss da mit dem Dings durchmarschieren. Da, mit dem Raketendulli. Na gut. Na gut, und wenn, dann werden mer's jetzt eh nimmer finden. Nö. Du brauchst gar nix sagen, Mädel. Ich bin schneller. Zerreiß dich in Stücke. Wer tut mehr weh? Wer macht mehr Aua? Sie mit dem Messer oder er mit dem Flammenwerfer? Machen wir ihn. Ist, glaub ich, die bessere Versicherung. Ja. Mal schauen. Und ich habe dich befreit, du Schlampe. Bitteschön. Das gibt es ja nicht. War's das jetzt? Darf ich die Waffe wieder wegstecken oder will mich noch jemand töten? Nein. Jetzt schauen wir mal da alles durch, was wir da kriegen. Zu RadAway kann ich niemals Nein sagen. Es tut mir leid. Wie spät ist denn jetzt eigentlich? 22 Uhr. Okay. Braucht ma aa net unbedingt. Ein bisschen Buffout, ein bisschen Buffout. Weil das Lied mir Freude macht. Ha, ha, ha. Mach ma 10 Stunden. Okay. Madames Schlüssel? Ah, das wird wahrscheinlich für die Zelle gewesen sein. Egal. Wow. Munitionskiste leicht, okay. Was haben wir hier? Na toll, da haben wir gar nix. Also irgendwie enttäuscht mich das jetzt da. Nikola Tesla und sie. Von Kopf bis Knie. Und wir sind schon wieder überladen. Ja. So lang wollt ich mich da herunten aber net aufhalten. Nervtötend grad, bissi. Die macht ja keinen Schaden. Weg damit. Oh. Wir werden wieder mal etwas essen. Bloß keine Drogen. Ah. Ja, das war's. Leider keine Wackelpuppe. Ansonsten hab ich's irgendwo übersehen oder mit dem Raketenwerfer in die absurden Abgründe geschossen. Was ich natürlich jetzt eher glaub. Ja. Das wäre das fragwürdigere Szenario. Oder beziehungsweise das einleuchtendere. Genau. Aber ich durchsuch noch mal alles. Klangheimlich, still und leise. Nö, ich glaub, da ist nix mehr. Und auch keine Wackelpuppe, wie ich anfangs vermutet habe. Nö, da gibt's keinen Ausgang. Müssen wir da wieder zurück uff. Nö. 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 Passt, weiter. Oh, da waren wir, glaub ich, noch net, oder? Da haben wir noch nix auseinandergenommen, nö. Genau. Brauchen wir net, haben wir schon genug. Die ist scheiße, brauchen wir net. Fleisch und Bohnen. Brahmin Steak, na bitte. Entschuldigen Sie, der Herr, haben Sie eine Wackelpuppe gesehen? Ich nicht, Sie etwa? Nö. Was ist denn da? Ja. Das war's. So. Und jetzt da ab in Richtung Vault 112. Wir kommen. Das tät mich noch interessieren. Na, wenigstens hat sie die Dings net auf. So, jetzt werden wir da mal ein bissel reparieren. Siehst? Und wir haben schon wieder Wir haben schon wieder Gewicht verloren. Gewicht verloren. Wir brauchen jetzt Sprache 5, kleine Waffen 5, das könne ma wegtun. Ja, passt.